bringen. Wir möchten voller Dankbarkeit dich loben und preisen. Und wir möchten mit unseren Stimmen, mit unseren Herzen, mit unseren Brüdern und Schwestern, vereint in deinem Geiste, möchten wir heute Abend dein Herz erfreuen. Herr, wir möchten nicht eine Show, wir möchten nicht perfekte Lieder, wir möchten keine perfekte Predigt. Aber was wir heute Abend möchten, ist dein Gewand berühren. Was wir heute Abend möchten, ist eine Begegnung mit dem lebendigen Gott. Und ich bitte dich, Geist Gottes, wirklich führe und leite diese Momente. Vereine uns du in deiner Liebe. Komm heute Abend ganz neu herunter mit deiner Kraft und Macht und verändere, ermutige, befreie, warne, was auch immer du machen möchtest heute Abend. Fühl dich frei in diesem Ort, Geist Gottes, und verherrliche den Namen Jesus. Dass jeder, der hier in diesen Ort gekommen ist, egal wie es ihm geht, herauslaufen kann und weiß, Gott hat zu mir geredet. Gott ist mir begegnet. Gott ist ein treuer Gott. Amen. Amen. Seid ihr bereit, den Herrn zu loben und zu preisen? Nicht nur für das schöne Wetter, ja. Wir loben ihn in jeder Situation, für immer. Bevor wir uns zum Tisch setzen vom Herrn und das Abendmahl einnehmen, während einfach Chippy weiterspielt in dieser Melodie, lass uns einen Moment der Ruhe nehmen, wo wir in unseren Herzen einfach den Herrn anbeten, wo wir ihn bestaunen, wo wir ganz allein jetzt auf ihn schauen. Wie das Lied sagt, von Herrlichkeit zu Herrlichkeit. Die Herrlichkeit, die wir heute erleben, ist nichts im Vergleich zu dem, was uns erwartet. Im christlichen Leben geht es nicht den Berg hinab, sondern es geht den Berg hoch, bis wir ganz abheben für alle Ewigkeit in seiner Herrlichkeit, wo wir anbeten, wo wir unsere Knie beugen, wo wir schreien, jubeln werden, wir anbeten werden. Anbetung ohne Ende, Lobpreis, vollkommene Gegenwart Gottes, wo alles vorbei sein wird, diese Herrlichkeit. Jesus, weil am Kreuz ist alles passiert. Am Kreuz hast du alles vollbracht. Du hast das Gesetz erfüllt, nicht aufgehoben, erfüllt. Den alten Bund hast du erfüllt. Der alte Bund war gut, doch der neue Bund ist besser. Denn Jesus, dein kostbares Blut, dein Leben für unsere Sünden. O allmächtiger, gnädiger Gott, danke, dass du jetzt durch die Reihen gehst. Du heilst, du befreist in diesem Moment deiner Gegenwart. Wir können es nicht erklären, aber wir können es erleben. Herr, wir sind nur gehorsam, wir sind nur deine Kinder. Aber wir lieben es, dir zu sagen, wie sehr wir es lieben, in deiner Gegenwart zu sein. Und jetzt heilst du. Du heilst Wunden, du heilst Herz, du heilst Gedanken, Herr. Und ich habe vorhin die längste Zeit eine Person gesehen mit so wie Reugen oder Flechten im Gesicht und auf der Seite. Ich glaube von ganzem Herzen, dass du heute geheilt wirst. Sei es in YouTube später oder heute Abend hier, aber Gott liebt dich und er hat dich gesehen mit diesem Art wie Aussatz, wo du schon lange leidest darunter. Und wenn es juckt und beißt oder im Sommer, wo du dich vielleicht wieder genierst, deswegen hab Vertrauen. Glaube es.
wie ein kleines Kind. Du kannst es nicht erklären. Fasse es im Glauben in deinem Herzen, so wie der Schächer am Kreuz. Noch heute wirst du mit mir im Paradies sein. Stell dir vor, wenn dir Jesus das ins Ohr flüstert. Welcher Satz, welche Liebe. Und er ist jetzt hier und sagt, ich liebe dich. Ich habe dich so lieb. Ich habe dich geheilt, deine Wunden gesehen, deine Tränen aufgefangen. Komm und vertraue mir. Lass dich pflegen. Komm unter meine Fittiche. Jeden Einzelnen will ich reinigen mit meiner Liebe. Lass dich umarmen, lass dich lieben. Du, der du an Mangel an Liebe leidest, nie ein gutes Wort bekommst, nie eine zärtliche Umarmung, lass dich jetzt umarmen von ihm. Er ist da, er kennt dich. Du hast gesagt, es ist ja nicht mein Lebenswerk, wenn es so weitergeht. Und Gott spricht jetzt in dein Herz. Doch, ich bin der Gott des Lebens. Das ist ein vorüberziehendes Wolkenfeld, ein Gewitter. Das ist nichts. Morgen schon wird die Sonne wieder scheinen in deinem Leben. Hör auf mit diesen suizidalen Gedanken. Hör auf mit diesem Gott des Todes zu lieben. Der ist nicht von mir. Dieser Geist ist nicht von mir. Ich bin das Leben. Ich bin die Auferstehung. Ich bin der alles kann. Er spricht zu dir. Er liebt dich. Deshalb bist du hier, deshalb brauchst du diesen Trost und diese Ermutigung. Nehme es im Glauben an. Amen. Ja, Herr, wir kommen vor dich, weil wir das Abendmahl feiern wollen. La Sainte Seine, das Heiligste, das wir haben, wir Christen. An diesem Kreuz, symbolisch dargestellt durch dieses Holzkreuz, hast du all unsere Schmerzen, all unsere Leiden für uns ans Kreuz getragen. Wir waren nicht imstande, das zu tun. Aber du, allmächtiger Sohn Gottes, der ohne Sünde warst, hast es getan. Und alle lieben Schwestern und Brüder, die heute zum ersten Mal hier sind, wir haben hier so ein Täschchen. Wir haben das Abendmahl ein bisschen revolutioniert in der Corona-Zeit. Wir haben da 2 Gefäße. Und fühlt euch nicht ausgegrenzt, wenn ihr jetzt keins habt. Ihr könnt sie bei mir ja gratis beziehen nachher. Aber wir feiern das Abendmahl total clean, ohne Ansteckungsgefahr. Es ist einfach ansteckend lieb. Und das nächste Mal könnt ihr schon zu Hause bereiten und habt es dann auch dabei. Aber Gott sieht unsere Herzen und er will, dass wir das einfach von ganzem Herzen glauben, was er am Kreuz getan hat. Und in Matthäus 26 steht es geschrieben, was passiert ist an diesem Abend. Die meisten von uns kennen es und die es noch nicht kennen, glaubt nicht dem Teufel, der euch sagt, ihr seid nicht würdig einzugehen unter diesem Dach. Glaubt nicht dieser Lehre, dass du es nur einnehmen kannst, wenn du total fehlerfrei bist. Wichtig, dass du Frieden mit Gott hast und du bist ein sündiges Wesen, ich auch, aber deine Sünden sind dir vergeben. Und heute zeigen wir es dem Teufel. Wir nehmen es ein im Glauben und er muss weichen. Vergiss es, du wirst nie perfekt genug sein, um das wirklich feiern zu dürfen. Weil es kann dir gerade noch vorhin ein Gedanke gewesen sein in deinem Auto oder in der Eingangshalle, der dich anklagt. Aber Jesus ist genau für diesen Gedanken ans Kreuz gegangen. Er wartet nicht auf perfekte Nachfolger. Er liebt die Sünder, die erkennen, dass sie diese Vergebung brauchen. Und unsere Kraft ist das Blut Jesu. Und alles andere ist die Irrlehre. Jedes Evangelium ohne das Kreuz, ohne das kostbare Blut Jesu, ist eine Irrlehre. Das Blut ist unsere Kraft. Die Kraft ist unser Blut, ist sein Blut. Und so wie er seinen Leib dahingegeben hat, und es zu seinen Jüngern am Abend gesagt haben, und die keine Ahnung hatten, von was er sprach, hat er gesagt, seht, dies ist mein Leib, den ich für euch hingebe. Für deine seelischen Wunde, für deine geistige Wunde, für deine körperlichen Wunden, für deine Krankheiten und Schmerzen gehe ich ans Kreuz. Und nehmt das als Symbol für meinen Leib. Nehmt es ein und dankt für eure Heilung.
Ich bin der Herr, der euch liebt. So nehmen wir das ein, wie es geschrieben steht in Matthäus 26, 26. Als sie aber aßen, nahm Jesus das Brot und dankte und brach es und gab es den Jüngern und sprach: Nehmet und esset, das ist mein Leib. Die ihr Frieden habt mit Gott, nehmt es ein. Und die noch Fragen haben dazu, kommt nachher ins Gespräch. Und so nahm er nach dem Mahl diesen Kelch, wie wir letzten Sonntag gehört haben, den er schon im Garten Gethsemane sah, sich darin spiegelte und deine Sünden darin sah, deine Sünden, meine Sünden, einem jeden seine Sünden, und sprach: Vater, Vater, lass diesen bitteren Kelch an mir vorübergehen. Gemeint war der Kreuzestod. Aber er hat sich anders entschieden. Er hat gesagt: Ich gehe ans Kreuz für die Schulden, die Sündenlast der Welt. Und er hat es getan. Und er wusste, er würde dann auch getrennt vom Vater im Himmel für einen kurzen Moment. Weil im Himmel gibt es keine Sünde. Deshalb schrie er: Vater, Vater, warum hast du mich verlassen? So nehmen wir das Blut Jesu ein, symbolisch als Schluck Wein, weil wir wissen, darin ist unsere Rettung, unsere Erlösung, auch unsere Kraft. Sei geheilt von all deiner Sündenlast durch das kostbare Blut Jesu. Amen. Ja, die Kraft des Blutes, die Kraft des Lammes Gottes, das ohne falsch war, ist unser Preis, den du bezahlt hast, den wir nie bezahlen hätten können. Und danke, dass wir würdig sind jetzt, dich zu weihen. Wir weihen uns dir heute Sonntagabend, 30. Mai, wieder neu. Vater, danke für deinen Sohn, danke für das Opfer, das du gebracht hast. An unserer Stelle hast du ihn kreuzigen lassen, damit wir errettet werden. Es gibt keine Alternative. Wenn wir in den Himmel wollen, gibt es nur diesen Weg übers Kreuz von Golgotha. Und danke, dass wir diese beste Botschaft, die die Welt je bekommen hat, wir hinaustragen dürfen. Dass wir prädestiniert sind und auserwählt sind, das anderen Menschen zu sagen. Danke für diese Kraft. Und danke auch für alle Opfergaben. So viele Menschen, die das Wort verkünden, aber so viele Frauen und Männer, die in der Sonntagsschule helfen, so viele Leute, die im Lobpreis mitmachen, auf der ganzen Welt. Das geht 24 Stunden jeden Tag, von dort, wo die Sonne aufgeht, bis wo sie untergeht. 24 Stunden wirst du gelobt und erhoben und gepriesen. Und wir danken dir für alle kostbaren Geschwister, die das so mittragen können und uns helfen, Reich Gottes zu bauen. Sei es im Senegal, sei es in Guyana, sei es in Rumänien oder auch in Ägypten oder in Israel. Herr, schenk uns wirklich Menschen, die mit Freude gehen. Danke für euer Opfer, das ihr einlegt, hinten im Thron oder einen Einzahlungsschein mitnehmt, damit wir Reich Gottes bauen können, damit Menschen das Wort Gottes verkündet bekommen auf dem ganzen Planeten. Gott hat uns auserwählt, das zu tun. Er hätte es selber tun können, aber er hat dich, mich, Maja, jeden hier drin auserwählt, dass er sich da investiert. Jeden mit seinen Gaben. Und wenn ihr gebt, dann gebt mit Freude. Gebt wirklich mit Freude. Wir beten für das Opfer von heute. Dass sie so gerne geben, wie du dich für uns dahin gegeben hast. Herr, ich danke dir für jede Gabe, für jeden Rappen, für jeden Pfennig, für jeden Euro. Danke, dass wir es einsetzen mit viel Weisheit an dem Ort, wo du es möchtest, dass wir es einsetzen. Amen. Und jetzt ist eben unser lieber Freund aus Delémont, das ist noch in der Schweiz. Weiß jemand, wo Delémont ist? Nein. Nicht. Das ist neben Grundrut. Weiß jemand, wo Rheinfelden ist? Dort ist es nicht. Also es ist da Richtung Jura.
Es sind 25 Minuten von Termin und sie sprechen praktisch nur Französisch. Jocelyn, seine Ehefrau, nur, und er kann doch ein bisschen Schweizerdeutsch verstehen. Und er hat wirklich einen riesen Dienst seit 40 Jahren. Als letzten Sonntag gestern bei uns war er, Guido, was der Philipp Döckuru kommt, den kenne ich schon so als kleine Bohne, ich kenne alle seine Lieder auswendig. Philipp Döckuru ist eine bekannte Größe in der Westschweiz, in der christlichen Szene, aber durch den Röstigraben und die Sprachbarriere bei uns fast nicht bekannt. Es singt extrem gut. Und Philipp, das hast du nicht gewusst. Wir haben hier unter uns eine liebe junge Dame, die wird morgen ein Jahr älter. Sie ist meistens am Eingang und trägt eine Brille. Ich sage jetzt nicht, wer es ist, ja. Aber sie nimmt die Geschenke auch nächste Woche noch gerne entgegen, wenn ihr keins dabei habt. Liebe Lotti, komm mal nach vorne. Ich weiß, das ist jetzt peinlich, aber das muss jetzt sein. Sie hat einen Kuchen mitgebracht, Corona-konform. Lotti hat an uns gedacht und hat ein riesen Tableau mit Schokistangen bereitet. Schön einzeln Schokinüssli, Küstli, und hat sie eingepackt, dass sie Corona-konform, total hygienisch verzehren können. Und Lotti ist eine Gleitmutter von mir geworden. Ich glaube auch von Sami her, weil Lotti, Margrit, das sind Beterinnen in der Extraklasse. Und Lotti war schon 30, 40 Jahre in Mühlhaus und sie war die erste, die nach ins Adulam kam vor 4 Jahren. Und sie ist heute mit Freude und mit Herz und Leib und Seele dabei. Und ich möchte ihr jetzt einfach kurz das Wort geben, bevor wir dich dann segnen mit einem Geburtstagslied. Also das ist nicht geplant, was da der Guido vollbringt. Also ich bin einfach sehr, sehr dankbar, dass ich da bin. Ich danke dir, Jesus, für jeden Einzelnen, der da drin ist. Und für mich war es ein Schock, vom Basel hierher zu kommen, das kann ich ganz ehrlich sagen. Nicht wegen dem Platz hier, aber ich hatte das Gefühl, Jesus hat uns Adulam geschenkt. Und ich war so, so glücklich, dort zu sein. Aber es gibt andere Wege. Gott hat es so geleitet, dass wir jetzt hier sind. Und jetzt wollen wir einfach alle ganz glücklich sein, dass wir hier sind. Amen. In Jesu Namen. Amen. Dankeschön, Lotti. Und hat sonst noch einen Geburtstag diese Woche oder nächste Woche? Okay. Lotti ist wieder weg, wir haben noch beten für uns. Also, Herr Jesus Christus, danke fürs Lotti. Danke für unsere quirlige Teenager. Sie ist ein Teenager. Sie ist wirklich voll fit und ist für uns ein riesen Vorteil. Vorrecht mit ihr dürfen zu dienen, Herr. Segne du sie. Heb du deine Hand auf ihre Haare und auf ihre Beine, auf ihre Knie, auf ihre Füße, dass sie noch lange gehen und sie sicher leiten im Glauben und in der Liebe für die Menschen. Herr, ich danke dir fürs Lotti, für den Jerry, für ihren Sohn, für ihre Tochter, für ihre Grosskinder. Herr, für alles, was sie schon gesagt hat, auch im Quartier, über die Landesgrenzen aus, einfach mit deiner Liebe. Dankeschön. Dankeschön, dass wir so kostbare Seelen dürfen unter uns wissen und dass sie einfach treu da sind und für uns beten. Ich danke dir in Jesu Namen. Amen. Amen. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Lotti, joyeux anniversaire, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag liebes Lotti, zum Geburtstag viel Glück. Bravo! Und merci für die Kuchen. Dankeschön. So, jetzt wird Philipp, Guido hat ihn schon ein bisschen vorgestellt, uns ein Lied teilen. Er ist ein begabter Prediger, er verkündet das Wort Gottes sehr gut und wir erinnern uns auch an Adulam jedes Mal, wo er uns das Wort gebracht hatte, waren wir sehr mutig und der Herr war hier, aber er hat auch eine wunderbare Stimme
ein Herz für, das wird er euch dann erzählen. Und es ist uns wirklich eine Sache mit seiner Familie, seiner Frau. Und ja, vielen Dank, dass du da bist. Fühl dich frei, fühl dich zu Hause und wir sind gespannt. Vielen Dank, merci beaucoup. Bonsoir à tous mes frères et sœurs de Bâle. Hallo zusammen, Brüder und Schwestern von Basel, Region Basel. Nous sommes vraiment très honorés d'être là aujourd'hui. Wir sind sehr geehrt, heute hier zu sein mit euch. On vous a déjà présenté mon épouse Jocelyne, elle va se lever. Jocelyne, meine Frau, wird kurz aufstehen. Et puis notre fille spirituelle, Léa. Und unsere geistliche Tochter Lea, Voilà, on l'a adoptée il y a 2 ans. wir haben sie adoptiert vor 2 Jahren. Et Léa, elle a un témoignage extraordinaire. Lea hat ein wunderbares Zeugnis. Parce qu'elle a passé 10 ans, plus de 10 ans en psychiatrie. Denn sie hat mehr als 10 Jahre in der Psychiatrie verbracht. Entre ses 20 ans et ses 32 ans. Zwischen 20 und 32 Jahren. Et c'était un cas désespéré pour la médecine. Und für die Ärzte war es ein hoffnungsloser Fall. Mais Jésus Aber Jesus est intervenu dans sa vie. Ist eingegriffen in ihrem Leben. Et on peut vraiment rendre gloire à Dieu pour le miracle. Gott wirklich alle Ehre geben für das wunderbare Wunder, das er verbracht hat. Léa est marche avec le Seigneur depuis plus de 2 ans. Und Lea wandelt jetzt mit dem Herrn seit mehr als 2 Jahren. Et le chemin n'est pas facile. Der Weg ist nicht immer einfach. Mais elle franchit un à un tous les obstacles. Aber Schritt für Schritt, Tag für Tag überwindet sie die verschiedenen Hindernisse mit dem Herrn. Et on est vraiment très fiers d'elle. Und wir sind sehr stolz auf sie. Voilà. C'est un tout petit peu trop fort, Guido. Tu peux baisser les retours ici. Voilà. Combien de vous comprenez le français? Combien comprennent le Wie français? viele hier verstehen Französisch hier in diesem Ort? Super. J'aimerais juste vous faire un chant de louange avant de commencer. Ich möchte ein Lobpreislied mit euch teilen, bevor ich dann nachher mit der Predigt fortfahre. Ce chant s'appelle Par ta puissance. Und das Lied sagt, durch deine Kraft. Et ce chant dit, les tempêtes sont calmées, les montagnes sont déplacées. Und dieses Lied sagt, der Sturm muss ruhig werden, auch die Berge werden versetzt. Par ta puissance. Durch deine Kraft. Les malades sont guéris, les œuvres du diable sont détruites par ta puissance. Kranke werden geheilt und die Werke Satans werden vernichtet durch deine Macht. Et le refrain dit, avec toi nous ferons des exploits en ton nom. Und der Titel oder der Refrain sagt, mit dir werden wir über Hindernisse springen, mit dir werden wir große Dinge vollbringen. Et dans ta main je ne crains rien. Und in deiner Hand muss ich mich nicht fürchten. Tu es la sécurité de mes lendemains. Du bist die Sicherheit für das Morgen. Amen. Et il y a une autre partie qui est basée sur Marc 11, 24. Und ein anderer Teil dieses Liedes redet ganz speziell von Markus 11,34, für die es nachlesen möchten. Ce verset super important. Dieser wichtige Vers. Qui dit tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Alles, was ihr bittet im Gebet, glaubet es und ihr werdet es sehen, wie es stattfindet. Si tu veux voir les merveilles de Dieu dans ta vie, wenn du die Wundertaten des Herrn wirklich betrachten möchtest in deinem Leben, il faut croire d'abord que tu les as reçus. Dann musst du schon glauben, dass du sie bekommen hast. Et ensuite tu les verras s'accomplir. Und dann wirst du sehen, wie sie sich vollbringen werden. Alors on va essayer ensemble par ta puissance. Und er wird jetzt probieren, dieses Lied zu singen durch deine Kraft. Les tempêtes sont calmées, les montagnes déplacées par ta puissance, par ta puissance. Les malades sont guéris, les œuvres du diable détruites par ta puissance, par ta puissance. Les tempêtes sont calmées, les montagnes déplacées par ta puissance, par ta puissance. Les malades sont guéris, les œuvres du diable détruites par ta puissance, par ta puissance. Je veux croire que j'ai reçu tout ce que j'ai demandé à mon Père dans sa volonté. Je veux croire, je veux douter de mes doutes. Je veux croire afin de voir les promesses s'accomplir, les promesses s'accomplir. Avec
Avec toi, nous ferons des exploits en ton nom, dans ta main, je ne crains rien. Tu es la sécurité de mes lendemains. Je crois que j'ai reçu tout ce que j'ai demandé en prière. Au nom de Jésus, je veux croire. Je veux douter de mes doutes, je veux croire, afin de voir les promesses s'accomplir, les promesses s'accomplir. Avec toi, nous ferons des exploits en ton nom, dans ta main, je ne crains rien. Tu es la sécurité de mes lendemains. Avec toi, nous ferons des exploits en ton nom, dans ta main, je ne crains rien. Tu es la sécurité de mes lendemains. Les tempêtes sont calmées, les montagnes déplacées par ta puissance, par ta puissance. Les malades sont guéris, les œuvres du diable détruites par ta puissance, par ta puissance. Les tempêtes sont calmées, les montagnes déplacées par ta puissance, par ta puissance. Les malades sont guéris, les œuvres du diable détruites par ta puissance, par ta puissance. Les tempêtes sont calmées, les montagnes déplacées par ta puissance, par ta puissance. Les malades sont guéris, les œuvres du diable détruites par ta puissance, par ta puissance. Les tempêtes sont calmées, les montagnes déplacées par ta puissance, par ta puissance. Les malades sont guéris, les œuvres du diable détruites par ta puissance, par ta puissance. Oh, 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 oh. Par ta puissance, par ta puissance. Oh, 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 oh. Par ta puissance, par ta puissance. Avec toi, nous ferons des exploits en ton nom, dans ta main. Je ne crains rien. Tu es la sécurité de mes lendemains. Avec toi, nous ferons des exploits en ton nom, dans ta main. Je ne crains rien. Tu es la sécurité de mes lendemains. Tu es la sécurité de mes lendemains. Tu es la sécurité de mes lendemains. Jean-Pétri là. Ah là là. Attends, c'est cool. Elle n'est pas mal non plus, c'est la peine. Elle n'est pas mal. Elle n'est pas de moi, hein. C'est pas Philippe Lecourt. Dieses Lied ist nicht von Philippe Lecourt. Très rapidement, j'aimerais
vous présenter quelques œuvres qui sont sur la table là-bas. Je suis très à l'aise de vous présenter ça parce que tout est en libre participation. Ganz kurz, ich habe einen Tisch mitgebracht mit verschiedensten Produkten und alles ist schlussendlich gratis, aber Libre participation. also nein, nicht gratis, also jeder kann geben, was er will. Das heißt, Was hat. was er hat, genau. Ja. Wir sind ja großzügig, wir geben gerne, was es her. Deux livres qui parlent de mon parcours de vie, 2 Bücher, die von meinem Lebensweg berichten, de 0 à 52 ans et de 52 à 59 ans. von 0 bis 52 und von 52 bis 59. Voilà, quelques CD, un CD de louange ici sur lequel vous trouverez des chansons telles que celles que j'ai chantées maintenant. Eine Lobpreisszene, wo ihr auch so Lieder findet wie ein Lied, das ich jetzt gerade gesungen habe. Et puis les 2 CD gris ici, avec des chansons et des témoignages très très puissants. Und diese grauen CDs sind Lieder, aber auch gleichzeitig mächtige Zeugnisse. Alors pour ceux qui comprennent le français, vous ne pouvez pas sortir d'ici sans avoir pris au moins ces 2 CD-là. Und für die, die Französisch verstehen, ihr dürft sicher nicht nach Hause gehen, bevor wir nicht diese 2 CDs mitgenommen haben. Et puis pour ceux qui ne comprennent pas le français, vous les prenez avec la mission de les offrir à des gens qui comprennent le français. Und für die, die zwar nicht Französisch können, könnt ihr euch eine Herausforderung, ein Ziel setzen, zu sagen, ich möchte es jemandem schenken, der Französisch spricht und ihn damit segnen. Mon épouse me précise que ce sont 2 CD différents avec le même titre, Quelqu'un t'aime, volume 1 et volume 2. Quelqu'un t'aime. Und meine Frau hat das Detail gerade noch gesehen. Der Titel ist gleich, Jemand liebt dich, aber es gibt Volume 1 und Volume 2. Das heißt, es ist nicht die gleiche CD. Es gibt CD 1 und CD 2. Mais je vous en prie, ne vous gênez pas. Aber ihr müsst euch nicht zurückhalten. J'ai vu une chère sœur tout à l'heure qui regardait tous ces CD. Ich habe eine Schwester gesehen, die all diese CDs angeschaut hat. Et puis dans ses yeux, j'ai lu qu'elle se pensait. Und ich habe gesehen, dass sie sich dachte in diesem Moment, j'ai seulement quelques pièces de monnaie sur moi. ich habe nur einige Batzen dabei oder ein bisschen Münz dabei. Qu'est-ce que je pourrais prendre Was kann ich da überhaupt noch nehmen? pour quelques pièces de monnaie? Für ein bisschen einfach einige Münzen. Et je l'ai encouragé, j'ai dit, prenez tout Dann habe ich gesagt, nimm alles et mettez vos quelques pièces de monnaie. und gib das, was du geben kannst. Et gardez quand même pour le bus pour rentrer. Und Après. behalte noch ein bisschen Geld übrig für den Bus, nicht, dass du dann erwischt wirst. Mais vraiment, je vous en prie, servez-vous. Nee, wirklich, dient euch und es sollte ein Segen sein für die Christen, aber auch für Menschen, die den Herrn nicht kennen. Und ihr dürft es weitergeben, weiterverteilen. Amen. Voilà, et il y a une lettre de nouvelles aussi pour ceux qui comprennent le français. Et puis, ce petit fascicule ici, comme si je devais mourir demain. Und dann gibt es auch die Newsletter für die, die Französisch können und interessiert sind. Aber hier gibt es einen kleinen Flyer mit dem Titel Was ist, wenn ich morgen sterben müsste? Et c'est vraiment super, c'est une réflexion super impactante qui parle de la réalité de l'éternité. Und das ist wirklich eine super Reflexion, die spricht über die Realität der Ewigkeit. Et de l'importance de nous y préparer. Und von der Wichtigkeit, dass wir uns dafür vorbereiten. Le pasteur David Richard, qui était ici il y a 15 jours, je crois, David Richard, der hier war vor 2 Wochen, il a lu ça, il m'en a commandé 1000. hat mir das gelesen, hat von mir 1000 davon bestellt, 1000 Flyers. Il m'a dit, il faut que je le distribue partout. Er hat gesagt, das muss ich überall verteilen. Alors servez-vous, on en a quelques centaines avec nous. Wir haben auch einige Hunderte mitgenommen, ihr dürft es auch mitnehmen und verteilen. Voilà, je suis très heureux de vous partager aujourd'hui un message qui est très complexe. Ich bin froh, heute Abend das Wort zu bringen, über etwas zu sprechen, das zwar sehr komplex ist. Enfin, c'est pas vrai, il est très simple. Nein, die Predigt ist sehr einfach. Mais il faut un peu du temps pour bien l'expliquer. Aber es braucht ein bisschen Zeit, um es gut zu erklären. Alors je vais essayer de faire le plus court possible. Das heißt, ich werde probieren, so kurz wie möglich euch das weiterzugeben. Et ça part de notre identité, notre réelle identité. Und das spricht über unsere Identität und über unsere reelle Identität. Et je crois que dans le monde chrétien, und ich glaube, in der christlichen Welt, beaucoup trop de très chers frères et sœurs n'ont pas réellement compris quelle était leur réelle identité. Haben zu viele Christen nicht verstanden, was wirklich ihre Identität ist. Et c'est vraiment très très important de le comprendre. Und es ist wichtig, das zu verstehen.
Je ne vais pas vous donner trop de versets bibliques Ich werde heute euch nicht zu viele Bibelverse vorlesen, pour essayer d'arriver au bout damit wir wirklich auch durchkommen mit allem Möglichen et de vous laisser l'essentiel. und euch einfach die wichtigsten vorlesen. Il y a un verset dans Romains chapitre 8 verset 15 Es gibt einen Vers in Römer 8, 15, qui nous dit ceci. der Folgendes sagt. Nous n'avons pas reçu un esprit de servitude pour être encore dans la crainte, mais nous avons reçu un esprit d'adoption par lequel nous crions Abba, Père. Denn ihr habt nicht einen Geist der Knechtschaft empfangen, dass ihr euch abermals fürchten müsst, sondern ihr habt einen Geist der Kindschaft empfangen, durch den wir rufen, aber, lieber Vater. Einen Geist der Kindschaft, un esprit d'adoption. Einen Geist der Adoption. Un esprit d'adoption par lequel nous crions Abba, Père. Durch diesen können wir, aber, lieber Vater, sprechen, rufen. Et le verset suivant, verset 16, nous dit l'esprit de Dieu Und der Vers 16 spricht, rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. unser Geist bekennt, oder sein Geist bekennt unserem Geist, dass wir Kinder Gottes sind. Nous sommes enfants de Dieu. Und wir haben diese Gewissheit, diese Sicherheit, wir sind seine Kinder. Dans Galates 5, verset 1, il nous est dit, c'est pour la liberté que Christ vous a affranchis. In Galater 5,1 steht geschrieben, denn zur Freiheit hat uns Christus befreit. Demeurez donc fermes afin que vous ne tombiez pas sous le joug de la servitude. So steht nun fest und lasst euch nicht wieder das Joch der Knechtschaft auflegen. Notre identité d'enfant de Dieu nous conduit à la liberté. Unsere Identität als Kind Gottes in dieser Kindschaft führt uns in die Freiheit hinein. Et je ne suis pas sûr que la majorité des enfants de Dieu comprennent et vivent cette liberté. Und ich habe das Gefühl, dass nicht viele oder nicht genügend Personen das verstanden haben und diese Freiheit leben. Pourquoi? Warum? 1 Pierre 5,8 nous dit ceci. 1. Petrus 5,8 sagt Folgendes. Notre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Denn unser Widersacher, der Teufel, geht umher wie ein brüllender Löwe und sucht, wen er verschlingen kann. Et nous sommes invités à veiller. Und wir müssen wachen. Alors, qui est notre adversaire? Wer ist unser Feind? Le père du mensonge, Der Vater der Lüge, l'accusateur, der richtet, le voleur, le destructeur. der Kläger, der Zerstörer. C'est notre ancien maître. Und das war schlussendlich unser vorheriger Herr, Vorgesetzter. C'est à lui que nous appartenions, n'est-ce pas? Und vorher gehörten wir ihm, bevor wir Christus begegnet sind. Oder? Et il a l'ennui de nous. Und er sehnt sich nach uns heute. Il aimerait nous récupérer dans son équipe. Er ist da an unserer Tür und er möchte uns so gerne uns wieder zu sich zurückholen, zurückziehen. Et c'est à nous de veiller. Und darum ist es an uns zu wachen. Comment est-ce qu'il fait, comment est-ce qu'il procède pour essayer de nous récupérer? Was sind so seine Strategien oder wie geht er vor, uns wieder zurückzuholen zu sich? À travers le mensonge, Durch die Lüge, l'accusation, durch schlussendlich Anklage, la ruse, la séduction, durch Versuchung, durch Cleverheit, l'intimidation. indem er uns einschüchtert, durch Einschüchterung. Ja, die hat Et tout cela avec tout cela, il veut essayer de nous empêcher de découvrir et de grandir dans notre nouvelle identité d'homme et de femme libre. Und durch das möchte er uns immer wieder zurückhalten und dass wir nie entdecken, diese Gnade, schlussendlich ein Mann oder eine Frau zu sein, die vollkommen frei ist und in Freiheit wandelt. Alors pour vivre dans cette liberté, il faut comprendre quelle est notre véritable identité. Und um in dieser Freiheit zu wandeln, müssen wir verstehen, was ist wirklich unsere Identität. Et il y a un verset clé que tout le monde devrait retenir par cœur, savoir par cœur. Und es gibt einen Vers, den sollt ihr unbedingt auswendig lernen oder können. C'est 2 Corinthiens 5,17. Das ist 2. Korinther 5,17. 2. Korinther 5,17. Où il est dit, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création. Les choses anciennes sont passées, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Amen. Darum ist jemand in Christus, so ist er eine neue Kreatur. Das Alte ist vergangen, siehe, Neues ist geworden. Neues ist geworden. En français, c'est toutes choses. Auf Französisch heißt es, alles macht er neu. Alles. Alles, und da ist alles inbegriffen.
Vous êtes passé de la mort à la vie, Du des bist- ténèbres à la lumière, du mensonge à la vérité, de l'esclavage à la Du liberté. bist vom Tod ins Leben, von der Dunkelheit ins Licht, von der Sklaverei in die Freiheit hineinberufen. Alors qu'est-ce qui a changé? Was hat sich jetzt verändert? Lorsque je suis né de nouveau, Wenn ich von neuem geboren bin, toutes choses. alles. Mais si tu étais en surpoids, est-ce que ton poids a diminué? Aber wenn du zum Beispiel Übergewicht hattest, hat dein Gewicht in der Zwischenzeit abgenommen? Non. Ja. Guido confirme. Jeder bestätigt, nein. Pour comprendre, qu'est-ce Um qui zu a changé? verstehen, was hat sich wirklich verändert? C'est important, je vais entrer dans une petite partie technique. Nous sommes des êtres créés en 3 parties. Und ich möchte jetzt kurz einen technischen Teil mit euch aufnehmen. Wir sind geschaffen und wir sind eigentlich eingegliedert in 3 Teile. Vous connaissez ces 3 parties? Kennt ihr diese 3 Teile? On dit parfois corps, âme, esprit. Geist, Seele und Leib. Geist, Seele und Leib. Geist, Seele und Leib. Esprit, âme et corps. Geist, Seele und Leib, ja. Voilà. Je suis Oder Körper. un esprit, Ich bin ein Geist, j'ai une âme ich habe eine Seele et je vis dans un corps. und ich lebe in einem Körper. Alors, le corps, c'est la partie physique, c'est l'enveloppe, c'est la mécanique, la carcasse. Körper ist schlussendlich der äußere Teil, das ist das, was man sieht, das ist das, was wir wahrnehmen. Ça, c'est facile, on le Das ist voit. einfach, on man le kann touche. es berühren. Il n'y a pas de souci avec le corps. Kein Problem, der L'âme, Leib können wir fassen, aber die Seele, l'âme, qu'est-ce que c'est? was ist die Seele? C'est notre partie charnelle, notre chair, Das ist unser fleischlicher Teil, nos sentiments, nos unsere Gefühle, émotions, unsere Emotionen, notre intelligence, notre volonté, unser Intellekt, unser Willen unsere Personalität. und unsere Persönlichkeit. Ja. Persönlichkeit. Voilà, notre personnalité. L'âme, Die Seele on ne peut pas la toucher, kann man nicht wirklich so berühren, on ne peut pas la voir, man kann sie mit Augen nicht sehen, mais c'est très concret, on la ressent. aber die Seele ist sehr konkret, wir verspüren sie, wir erleben sie. Si je suis triste, Wenn ich traurig bin, si je suis en colère, wenn ich wütend bin, je le ressens, n'est-ce dann pas? verspüre ich, oder? L'esprit, c'est différent. Aber der Geist ist was anderes. L'esprit, c'est la partie spirituelle. Der Geist ist der geistliche Teil. C'est la partie intangible. Das ist der Teil, den man wie nicht fassen kann. On ne peut pas sentir l'esprit. Man kann den Geist nicht riechen. On ne le voit pas, on ne peut pas le toucher. Man kann ihn nicht sehen, man kann ihn nicht berühren. Et l'esprit, c'est la source de la vie. Aber der Geist ist die Quelle des Lebens. La vie vient de l'esprit. Das Leben kommt vom Geist. Lorsque Dieu a soufflé dans les narines d'Adam dans le jardin d'Éden, Als Gott schlussendlich hineinpustete in die Nasen von Adam, il a Eva, insufflé son esprit. da hat er seinen Geist, seinen Odem wirklich hineingepustet. Lorsque Jésus meurt à la croix, Und als Jesus stirbt am Kreuz, il remet à Dieu son esprit. da befiehlt er seinen Geist in Gottes Hände. Et l'esprit, c'est la vie. Und der Geist ist das Leben. Et l'apôtre Paul dit l'apôtre Jacques, pardon, dit comme la foi sans les œuvres est morte, le corps sans l'esprit est mort. So sagte der Apostel Jakobus, wie schlussendlich der Glaube ohne Werke tot ist, so ist auch der Geist oder der Leib ohne den Geist tot. Et l'esprit, c'est la partie de notre être qui a été corrompue à travers le péché d'Adam et Ève. Und unser Geist schlussendlich wurde wie angegriffen durch die Sünde von Adam und Eva, wurde in diese Sünde hineingeführt. Et c'est important de comprendre Und es ist wichtig zu verstehen, que vous pouvez être une bonne personne. ihr könnt eine gute Person sein. Vous connaissez certainement des personnes qui sont totalement athées, Ihr kennt Personen in eurem Umfeld, die sind zwar nicht gläubig, qui sont de bonnes personnes, aber wenn du mit ihnen Zeit verbringst, kannst du sagen, das sind gute Personen, qui ont bon cœur, qui font de bonnes actions. haben ein gutes Herz, machen gute Aktionen, gute Werke. Et quand vous dites à ces personnes qu'elles sont séparées de Dieu, qu'elles n'auraient pas accès au paradis si elles meurent comme ça, Und wenn ihr mit diesen Personen sprecht und sagt, hey, wenn ihr Jesus nicht annimmt, dann seid ihr getrennt von Gott, dann werdet ihr nicht in der Ewigkeit mit Gott sein. elles vous disent, mais
Mais moi, je fais des bonnes actions, peut-être beaucoup meilleures que celles de certains chrétiens qui vont dans les églises. Und dann sagen sie, aber hallo, kennst du mich wirklich? Ich mache gute Werke, ich mache viel Gutes, sogar manchmal noch mehr gute Werke als gewisse Christen, die in die Kirche gehen. Peut-être leur âme est-elle une belle âme, comme on dit. Vielleicht ist ihre Seele, oder könnte man sagen, sie haben eine schöne Seele. Mais leur esprit est séparé de Dieu. Aber ihr Geist ist getrennt von Gott. Et c'est en esprit, Und in Geist, que lorsque nous devenons une nouvelle créature, toutes choses sont changées. wenn wir diese neue Schöpfung erhalten, können wir sagen, alles ist neu. Oder alles macht er neu. Toutes choses sont changées. Alles kann sich verändern. Parce que sur la croix, Jésus a pris notre identité spirituelle, notre esprit. Il prend notre esprit et en échange, il nous donne son esprit. Und Jesus, als er am Kreuz war, hat er in diesem Moment wie unseren Geist, unsere Identität auf sich genommen und er gibt uns schlussendlich seinen Geist, diesen lebendigen Geist, als Gegenleistung. Il prend notre vieille nature spirituelle Er nimmt unsere alte Natur, unsere alte geistliche Natur et nous donne sa nature. und schenkt uns seine Natur. Et en esprit, nous sommes une nouvelle création. Und im Geist sind wir eine neue Schöpfung. Nous sommes transformés. Wir sind verändert. Même si Auch wenn au niveau de notre âme, auch wenn in unserer Seele il y a beaucoup de choses qui sont encore à changer. viele Dinge, die sich noch verändern On müssen. est peut-être encore colérique. Manchmal haben wir vielleicht Zornausbrüche. On a peut-être encore des problèmes avec la cigarette, avec Vielleicht kämpft l'alcool, man mit der Zigarette, mit Alkohol. avec certaines choses on n'arrive pas à se débarrasser. Gewissen Dingen, die wir wie nicht loswerden. Mais notre esprit a été transformé. Aber unser Geist wurde verändert. Et notre Dieu nous voit avec les yeux de l'esprit. Und unser Gott schaut uns an mit diesen Augen des Geistes. Il te voit pur, Er sieht dich rein. il te voit saint. Er sieht dich heilig. Alors certains diront, super, Und einige sagen, ja super, magnifique. ja genial. Si Dieu me voit comme ça, je peux continuer de pécher. Wenn Gott mich so sieht, dann kann ich weitermachen in meiner Sünde, meiner Schuld. Je peux continuer de fumer, de boire, d'aller voir Ich les rauche, ich filles. trinke, ich gehe zu gewissen Frauen. Alors si vous êtes comme ça, vous avez un problème. Also wenn du so lebst oder so denkst, dann hast du ein Problem. Philippe, attention, hein. Ça, c'est l'église. Nous avons un problème. Wir haben ein Problem. Parce que dans Romains 8, Weil in Römer 8, Paul explique la différence entre l'esprit et la chair. da erklärt Paulus den Unterschied zwischen dem Fleisch und dem Geist. Ceux qui vivent, ceux qui s'attachent à l'esprit, ceux qui vivent selon l'esprit, Die im Geist leben, die sich an den Geist klammern, s'attachent aux choses de l'esprit. die klammern sich auch an die Dinge des Geistes. Ceux qui vivent selon la chair Und s'attachent die, aux choses de la chair. die nach dem Fleisch leben, die klammern sich an die Dinge, die mit dem Fleisch verbunden sind. Et l'affection de la chair, c'est la mort. Und schlussendlich, das Resultat des Fleisches ist der Tod. Si vous vivez selon la chair, vous mourrez. Wenn du nach dem Fleisch lebst, dann wirst du eines Tages sterben. Donc il y a une opposition entre l'esprit et la chair. Und wir sehen hier wirklich wie ein Kampf zwischen dem Geist und dem Fleisch. Entre ma nouvelle nature spirituelle, pure, sainte, Zwischen dieser neuen Kreatur, dieser neuen Natur, heilig, wunderbar, gereinigt, et ma vieille nature qui est toujours. und zwischen dem alten Menschen, der alten Natur, die immer wieder uns anziehen möchten zur Sünde. Il y a un combat entre les deux. Es ist ein Kampf dazwischen, der sich da abspielt. Et ce combat, il se passe où? Und wo findet dieser Kampf statt, meine Lieben? Dans nos pensées. In unseren Gedanken. Dans nos pensées. In unseren Gedanken. C'est un combat entre ce que je pense, ce que je ressens, entre mes sentiments, mes émotions, Es ist ein Kampf zwischen dem, was ich verspüre, das, was ich erlebe, zwischen meinen Emotionen, mon caractère, ma nature, mein Charakter, meine Natur, ma personnalité, meine Persönlichkeit et ce que la parole de Dieu dit au sujet de ma nouvelle identité. und zwischen dem, was Gottes Wort mir sagt, in seinem Wort über meine neue Identität. Et ça, beaucoup d'enfants de Dieu l'ignorent. Und viele Christen ignorieren das. Aujourd'hui, Heute on entend facilement parler de prospérité. Heute redet man oft von Erfolg, On entend moins souvent parler de sanctification. aber man redet viel weniger über Heiligkeit.
Et il y a quelque chose de très intéressant Und es ist da etwas sehr Interessantes, que j'ai réalisé très récemment. das ich realisiert habe vor einiger Zeit. Qui est-ce qui connaît le verset de la 3e épître de Jean, le verset 2? Wer kennt den 3. Johannes, den Vers 2? À celui-là, vous devez connaître. Bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé. Meine Lieben, ich wünsche, dass dir in allen Stücken gut geht und du gesund seist. Punkt. Punkt. Ça, c'est la volonté de Dieu. Das Mon ist der frère, Wille ma sœur, Gottes. Bruder und Schwester, Dieu désire que tu prospères à tous égards et sois en bonne santé. Gott möchte, dass dir gut geht und du gesund seist. Alléluia. Halleluja! Aber es gibt keinen Punkt. Aber hier gibt es keinen Punkt. Il y a une suite. Es gibt hier ein Komma, eine Folge. Comme prospère l'état de ton âme. So wie es deiner Seele gut geht. Et lorsque l'on appartient au Seigneur, lorsqu'on est né de nouveau, Und wenn man dem Herrn gehört, wenn man von neuem geboren ist, alors dans ce combat entre ma vieille nature et l'esprit qui a été und transformé, diesem Kampf zwischen dem alten Menschen und dem Geist, der verändert wurde, der erneuert wurde, si j'ai bien compris ma nouvelle identité, wenn ich dann gut verstanden habe, meine Identität, alors l'esprit va prendre l'ascendant sur la chair. dann wird schlussendlich der Geist Überhand nehmen über unserem Fleisch. Et c'est ce que Jean dit. Und das sagt Johannes hier, Au fur et à mesure que ton âme va progresser, je besser es deiner Seele geht oder sie Fortschritte macht, alors tu vas prospérer umso mehr wird es auch dir et tu gut vas gehen. être en bonne santé. Und du wirst auch gesund sein. J'aimerais vous donner un témoignage d'un pasteur Ich möchte euch ein Zeugnis geben von einem Pastor. sur lequel je me suis inspiré pour ses enseignements, Ein Pastor, der mich sehr inspiriert hat, wenn ich darüber spreche oder über dieses Thema rede. qui s'appelle Andrew Womack. On le trouve sur Internet si quelqu'un veut savoir. Il a une vingtaine d'enseignements pour ce que je essaie de parler en 20 minutes. Andrew Womack, das ist jemand, der hat wirklich 20 Predigen darüber gemacht oder Lehren über dieses Thema. Und ihr könnt es im Detail anschauen. Ich probiere es heute in 20 Minuten zusammenzufassen. Et il raconte le témoignage suivant. Und er erzählt folgendes Zeugnis. À un moment dans sa vie, il était jeune pasteur In seinem Leben, er war junger Pastor et il subit une campagne de calomnie. und da hat er eine Zeit gehabt, wo man ihn wie fertig gemacht hat, wo man ihn angegriffen hat. Et c'est très violent, on l'accuse de tous les maux. Und man hat ihn da gerichtet, man hat ihm mit dem Finger auf ihn gezeigt und man hat ihn auch beschuldigt. Il est complètement écrasé par cela. Und er ist wirklich am Boden durch diese Angriffe. Et un soir, il n'en peut plus, il se retire dans sa chambre de prière pour crier à Dieu, pour crier l'injustice. Und eines Tages, er konnte nicht mehr, hat sich zurückgezogen in sein Zimmer, hat zu Gott geschrien und gesagt, was ist das für eine Ungerechtigkeit, was geht hier ab? Oui, il se plaint, il est préparé à se plaindre, à se lamenter. Pourquoi, Seigneur, permets-tu ça? Und er war hier bereit, um sich zu beklagen und wollte zu Gott schreien und sagen, warum lässt du das alles zu? Et il ouvre la Bible machinalement Und er öffnet die Bibel so aus Zufall et il tombe sur Galates 5, 22. und er fällt auf Galater 5, 22. Galater 5, 22. Un passage qu'il connaît très bien. Ein Text, den er sehr gut kannte oder den auch ihr gut kennt. Et il lit, les fruits de l'esprit sont l'amour, la joie, la paix, la bonté, la bienveillance, la patience, la douceur, la maîtrise de soi. Und er lest hier die Frucht des Geistes, Liebe, Freude, Frieden, Geduld, Freundlichkeit, Güte, Treue, Nachsicht, Selbstbeherrschung und so weiter. Et là, Dieu lui parle. Und da redet Gott zu ihm. Et il comprend qu'il est à une intersection, Und er merkt, hier ist wie an einer Kreuzung. qu'il a le choix Und er hat die Wahl entre marcher selon la chair, zwischen Laufen im Geist, à se plaindre, à considérer la situation, sich zu beklagen und ständig so zu reagieren, wie die Situation sich vor ihm befindet. à se plaindre, s'apitoyer, Sich zu beklagen, sich zu bejammern à considérer sa nature charnelle, und auf sein fleischliches Bild oder Leben zu schauen. ou à choisir sa nouvelle nature. Oder diese neue Schöpfung in Gott auszuwählen, Parce anzunehmen. qu'il sait qu'en esprit, Weil er weiß, im Geist, par l'esprit, il est une nouvelle création. durch den Geist ist eine neue Schöpfung. Il est béni de toute bénédiction spirituelle en Jésus-Christ. Er ist durch allen geistlichen Segen gesegnet durch Jesus Christus. En esprit, il a une nouvelle identité. In dem Geist hat er eine neue Identität. En esprit, il a l'amour, la joie, la In paix, diesem la Geist hat er die bonté, Liebe, die la Freude, die bienveillance, Freude, die Güte, die la foi, la Freundlichkeit, douceur, la die maîtrise. Glaube, Treue, Selbstbeherrschung. Mais il doit choisir. Aber er muss sich jetzt entscheiden. Et il se rend compte à ce moment-là Ihm wird bewusst in diesem Moment, qu'il a ce choix à faire. dass er einen Entscheid treffen muss.
ce que je vis, ma réalité, zwischen dem, was ich lebe, meine Realität, ou ce que Dieu dit, und zwischen dem, was Gott sagt, la vérité. die Wahrheit. Et il fait le choix de la vérité. Und er entscheidet sich in diesem Moment für die Wahrheit. Et il commence de louer le Seigneur en serrant les dents. Und er fängt an, den Herrn zu loben, aber er ist noch ein bisschen angespannt. Merci Seigneur pour la joie. J'ai la joie. Danke, Herr, ich habe Freude, oder? Voller Freude. J'ai la maîtrise de moi-même, Seigneur. Ach, Selbstbeherrschung habe ich, Herr. Et il a des pensées qui lui disent, mais va casser la figure à ceux Und qui gleichzeitig haben calomnient. Gedanken, und diese Person, den muss ich mal richtig eins runterhauen. Et c'est difficile. Und das ist schwierig. C'est difficile. Schwierig. Comme c'est difficile pour Guido d'avoir la joie quand il pense à son voisin. Wie mit Guido, wo es Mühe hat, manchmal Freude zu haben, wenn er die Geschichten mit dem Nachbar betrachtet. C'est difficile, mais c'est la vérité selon Dieu. Es ist schwierig, aber es ist die Wahrheit nach Gottes Willen, nach seinem Wort. Et il le fait. Und er macht es. Et peu à peu, ses dents se desserrent. Und Schritt für Schritt werden diese Zähne, die da richtig stark zusammen waren, locken sich ein bisschen. Et au bout d'un certain temps, Und nach einer gewissen Zeit il est rentré dans la conscience de sa nouvelle identité. wurde ihm bewusst und ist er hineingekommen in diese neue Identität. Quand il termine son temps de prière, Und als er schlussendlich diese Gebetszeit fertig hatte, il est euphorique. ist er voll euphorisch. Il dit merci Seigneur parce que j'ai l'amour, la joie, la paix. Et il le Danke, vit Herr, ich réellement. habe die Liebe, die Freude, den Frieden, die Geduld. Il a gagné le combat de la foi. Er hat den Kampf des Glaubens in diesem Moment gewonnen. Et vous savez ce qui se passe dans sa vie? Und wisst ihr, was dann passiert in seinem Leben? Il est dans une toute petite église, tout va de travers. Es ist eine kleine Kirche, alles läuft schlecht, nur Probleme, nur schlechte Dinge. Et quelques temps plus tard, ils vivent une résurrection dans l'église. Und einige Zeit später erleben sie eine Auferstehung von einem Toten in ihrer Kirche. Et dans un village de 110 habitants, 100 personnes viennent à l'église. Und in einem Dorf von 510 Bewohnern kommen 100 Personen dann in die Kirche. Et son ministère se développe de façon incroyable. Und auf einmal sein Dienst nimmt da wirklich einen neuen Elan durch Gottes Gnade. Et des dizaines d'années plus tard, Und 10 Jahre oder einige Jahre später il dit, ce moment-là sagt er immer noch, diesen Moment, où j'ai choisi wo ich mich entschieden habe, de ne pas marcher selon ma chair, nicht zu wandeln nach meinem Fleisch, selon mes émotions, nach selon meinen mes Emotionen, nach sentiments, meinen Gefühlen, selon la situation. nach meiner Situation. C'était le tournant de mon Das ministère. war für mich wie der Durchbruch bei meinem Dienst. Mes amis, Meine Freunde, combien de fois wie oft? sommes-nous dans la prière? Wie oft sind wir im Gebet? Combien de fois prions-nous Wie oft beten wir? des prières auxquelles Satan peut dire Amen. Gebete, wo sogar Satan am Schluss sagt, Amen. Seigneur, je suis un pauvre pécheur. Oh Herr, ich bin ein Oh, trauriger Sünder. je suis malheureux. Ich bin Oh unglücklich. Seigneur, c'est Oh dur. Herr, es ist alles so La vie schwierig. est dure. Das Leben ist hart. difficile. Die Personen sind hart. Et Satan dit Amen. Und Satan ist dann Amen. sagt, Amen, Amen. Continue. Mach continue. weiter so, weiter, Vas-y, weiter. Geh, continue. komm, Amen. mach weiter so. Seigneur, Herr, tu vois Herr. mes enfants qui se Du perdent. siehst meine Kinder, die verloren sind, Seigneur, diese Probleme. qu'est-ce que je peux faire Oh, was encore? kann ich noch tun? Es gibt keine Seigneur, Hoffnung mehr. pardonne-moi, Oh, Seigneur. vergib mir, oh Herr. Je suis un pauvre pécheur. Ich bin ein armer Sünder. Et Dieu essaie de te dire, mais je t'ai déjà pardonné. Und Gott sagte, hey, ich habe dir schon vergeben. Et tu dois encore. Und macht die ganze Runde und wir beklagen uns, wir jammern uns und wir schauen auf die Umstände. On écoute l'accusation. Und wir hören auf den Schuldner oder der uns angreift und beschuldigt. Nous avons eu des gens en entretien, des chrétiens en entretien chez nous, Wir hatten Christen bei uns zu Hause im qui nous Gespräch, disaient par rapport à une situation, die gegenüber von einer Situation uns Dinge anvertraut haben. j'ai demandé 10 000 fois pardon à Dieu. Und da hat er gesagt, weißt du, in dieser Situation, ich habe 10.000 Mal Gott um Vergebung gebeten. Et j'ai dit, pendant 9 999 fois, tu as perdu ton temps. Dann habe ich gesagt, darf ich dir was sagen? Während 9.999 Mal hast du deine Zeit verloren. Il t'avait déjà pardonné avant que tu lui demandes pardon la première fois. Er hat dir sogar schon vergeben, bevor du ihn überhaupt gebetet hast, beim ersten Mal. Vous savez pourquoi la personne a dû demander pardon 10 000 fois? Wisst ihr, warum die Person 10.000 Mal Gott um Vergebung bat? Parce qu'elle écoute la chair, les sentiments, Weil er immer l'âme. wieder auf das Fleisch, auf die Gefühle blickt. L'âme, et
à die Seele, travers l'âme, wodurch die Seele l'accusateur parle. kam L'accusateur, der Schuldner, kam der ihn angeschuldet hat. l'accusation reste. Und kommt und das Tu Gericht demandes bleibt. pardon Du bittest um et Vergebung l'accusation reste. und du verspürst noch, du bist immer noch schuldig. Et tu penses que c'est Dieu qui t'a pas Und pardonné. du hast das Gefühl, dein Gefühl, der Gott hat mir noch nicht vergeben. Da kann man Mais c'est l'accusateur qui continue de aber das ist pointer der le doigt Feind, der sur immer noch toi. den Finger auf Dinge zeigt, die gar nicht mehr da sind. Et tu peux demander pardon 10 000 fois par jour, ce doigt il reste toujours. Und du kannst noch 10.000 Mal Vergebung beten, dieser Finger vom Feind ist immer auf dich gestreckt und du sagst, du bist schuldig. Mais le Seigneur ne nous demande pas ça. Aber der Herr bittet uns nicht, dass wir 10.000 Mal das Gleiche bitten. Le Seigneur nous donne la conviction Der Herr du gibt uns diese péché. Überzeugung von der Sünde. C'est tout à fait différent. Das ist eine ganz andere Geschichte. Quand tu es convaincu de Wenn du péché, überzeugt bist von Sünde und Schuld tu dis Seigneur, j'ai péché. und du kommst zu ihm und sagst, Herr, ich habe gesündigt. Et Dieu dit, Und Gott sagt, et alors, ja und? regarde ma main. Schau auf meine Hand. J'ai payé pour ce péché. Ich habe für diese Sünde bezahlt. J'ai payé. C'est bon. Es ist okay. Mais Seigneur, j'ai péché. Ja, aber Herr, ich habe j'ai gesündigt, péché. das ist so Et schrecklich. c'est bon. Nein, es ist okay. Saisis ma main. Schau auf meine Hand. Klammer nicht auf meine Hand. Nimm meine Hand. Prends-la. Nimm meine Hand. Ergreife sie. Et si tu la prends, Und wenn du sie nimmst, te relève. dann hebt er dich wieder auf. Et dis, c'est bon. Er sagt, es ist gut. C'est fini. C'est effacé. Vorbei. Et je marche selon Keine l'esprit. Und ich wandle dann im Geiste Et weiter. peu à peu, si je marche selon l'esprit, alors la chair diminue. Und je mehr ich im Nos Geist pensées, wandle, desto mehr muss das Fleisch abnehmen, muss diese fleischigen Gedanken abnehmen. nos pensées, nos sentiments. Unsere Gefühle, Nos unsere émotions. Emotionen. Qu'est-ce qui va Gedanken. dominer? Was dominiert uns? Was dominiert dich? Est-ce que mes sentiments vont me dominer, vont Sind es arriver à meine Gefühle, remettre en die mich question la parole de dominieren, die Dieu? mich immer wieder dazu bringen, dass ich das Wort Gottes, seine Verheißung in Frage stelle? Est-ce que mes sentiments vont arriver à me faire poser la question, Dieu a-t-il réellement dit? Und sind es meine Gefühle, die mich immer wieder hineinbringen, wo ich mir die Frage stelle, hat Gott wirklich Ou gesagt? est-ce qu'avec la parole de Dieu, je vais pouvoir dire, il Oder est kannst du écrit, sagen, wie Jesus getan hat? Es steht geschrieben. il est écrit. Es steht geschrieben. Et c'est toute la différence, mes amis. Und das ist der große Unterschied, meine Lieben. J'aimerais vous encourager. Ich möchte euch ermutigen. La parole de Dieu dit, tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Gottes Wort sagt uns, alle, die geführt sind durch den Geist Gottes, sind Kinder Gottes. Et quand on est conduit par l'Esprit de Dieu, on Wenn man marche geführt selon ist la durch parole de Dieu. Gottes Geist, dann wandelt man nach dem Wort Gottes. Alors j'ai quelque chose de radical. Je vais vous demander de vous avancer et puis je vais vous donner un grand coup de Bible sur la terre. Okay, ich werde jetzt etwas Radikales machen. Jeder wird einer nach dem anderen nach vorne kommen. Ich werde dann mit meiner Bibel jedem so einen großen Schlag mit der Bibel auf den Kopf machen. J'ai vu Guido qui me Guido hat mich angeguckt, er fing schon an zu zittern. Einige haben schon den Helm angezogen. Nein, das war ein Witz. Ist ein Witz. Ça serait plus simple comme ça, hein, n'est-ce pas? Es wäre manchmal einfach, wenn wir so das Wort Gottes empfangen können, einen großen Schlag und dann ist es immer drin. Mais après, es war nur ein Witz. Na, nur ein Witz. Keiner muss sich darum Sorgen machen. Mais c'est important que nous puissions comprendre que notre esprit est transformé à travers la parole de Dieu, à travers laquelle Dieu parle à notre esprit. L'esprit rend témoignage à notre esprit. Es ist wichtig, dass wir verstehen, dass unser Geist versteht, dass wir verändert sind durch das Wort. Sein Geist bestätigt unserem Geist, dass wir seine Kinder sind. Et vous connaissez ce verset de Jean 8, 31, 32, Und ihr kennt den Vers Johannes 8, 31, 32, qui nous dit, der sagt, si vous demeurez dans ma parole, wenn ihr in meinem Worte bleibet, si ma parole impacte votre esprit, wenn mein Wort euren Geist schlussendlich beeinflusst, vous êtes vraiment mes disciples. dann seid ihr wahrhaftig meine Jünger. Vous connaîtrez la vérité Und ihr werdet die Wahrheit erkennen et la vérité vous affranchira. und die Wahrheit wird euch frei machen. C'est-à-dire la vérité fera de vous des Das heißt, die hommes Wahrheit et des wird femmes aus euch Männer libres. und Frauen machen, die frei sind. Libres parce que Frei. c'est pour la liberté Denn que zur Freiheit Christ hat Gott uns gerufen. vous a affranchis. Er hat uns zur Freiheit gerufen. Mes amis, dans l'Église, In der Kirche, comme Samy nous l'a introduit tout à l'heure, wie Samuel es vorher gesagt hat in der Einleitung, dans l'Église, il faut que les gens qui rentrent, qui
passent cette porte, wenn die Leute hereinkommen durch diese Tür, durch diese offene Tür, sentent ce parfum de liberté. dass sie den Geschmack verspüren von Freiheit. Et Von ça, c'est Freude. pas quelque chose qu'on peut inventer, on peut pas faire semblant. Und das können wir nicht spielen, das kann man nicht C'est nachmachen. lorsque je sais qui je suis en Wenn Christ. ich weiß, wer ich bin in Christus, Alors cette liberté, dann ist diese Freiheit da, elle die kann transpire. ich nicht zurückhalten, das schwitzt, Je das suis libre. fließt, ich bin frei Je marche selon l'esprit. und ich wandle im Geist. Oui, j'ai encore des choses qui vont pas dans ma vie. Oui, ma Ja, ich chair. habe Kämpfe, ja, es gibt Dinge, die sind noch nicht vollkommen. Ja, mein Fleisch ist immer, Oui, je dois combattre. ich muss kämpfen. Mais je marche selon l'esprit. Aber ich Je suis wandle nach dem une Geist. nouvelle Ich bin création. eine neue Schöpfung. Amen. Je suis une nouvelle Ich création. bin eine neue Schöpfung. Ich bin eine neue Schöpfung. Ich bin eine neue Schöpfung. Alors j'aimerais juste vous faire une petite prière que j'ai Ich möchte faite einfach ein kurzes Gebet aussprechen, das ich vorbereitet habe. avec quelques versets. Vous pouvez en prendre des dizaines Und d'autres. mit einigen Bibelversen. Ihr könnt noch viele andere Bibelverse dazu nehmen, kein Mais Problem. pour ceux qui ne prient pas comme ça, Aber für die, die nicht so beten, j'aimerais vous encourager à le faire. dann fangt an, es zu tun. Et il y a un verset que je ne sais pas si je l'ai cité. Tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Alle, die geführt sind durch Gottes Geist, werden Kinder Gottes genannt. Tous ceux, c'est dans Romains 8. Das ist in Römer 8, alle, die geführt sind durch Gottes Geist, sind Kinder Gottes. Et si on retourne, tous ceux qui sont fils de Dieu Und alle, die Söhne oder Töchter des Allerhöchsten sind, sont conduits par l'Esprit de Dieu. sind geführt durch seinen Geist. Alors, apprenons à prier en disant, Seigneur, je suis une nouvelle création. Lasst uns lernen, so zu beten, wo wir sagen, Herr, ich bin eine neue Schöpfung. 2 Corinthiens 5, 17. 2. Korinther 5, 17. J'ai l'amour, la joie, la paix, Ich la habe die bonté, Liebe, la Freude, bienveillance, Friede, la foi, Geduld, la den Glauben, patience, die la douceur, la Freundlichkeit, die maîtrise de Güte, die moi-même. Treue, die Nachsicht und die Selbstbeherrschung. Galates 5, 22. Galater 5, 22. En esprit, je l'ai. Im Geist habe ich es Je empfangen. Im Geist ça habe ich es m'appartient. empfangen. Das gehört mir. Je suis béni de toute bénédiction spirituelle en Jésus-Christ. Éphésiens 1, 3. Epheser 1,3, ich bin gesegnet mit allem geistlichen Segen durch Jesus Christus. Philippiens 4, 13. Je puis tout par celui qui me Philipper fortifie. 4,13, ich kann alles durch den, der mich stark macht. 1 Corinthiens 6, 17. Mon esprit est uni à l'esprit du Seigneur. 1. Korinther 6, 17, mein Geist ist verbunden mit dem Geist des Herrn. 1 Jean 4, 4. Celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. 1. Johannes 4,4, der in mir ist, ist größer als der in der Welt herrscht. Psaume 108, 14. Avec Dieu, je ferai des exploits. 8,14, mit Gott werde ich große Dinge vollbringen. Et Luc 10, 19. Il m'a donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra me nuire. Und Lukas 10, 19, er hat mir die Macht gegeben, über Schlangen, Skorpione zu laufen und nichts wird mir schaden. Nichts wird mir schaden. Nichts wird mir schaden. Mes amis, Meine Lieben, c'est la parole de Dieu. das ist das Wort Gottes. Tout ça, c'est toutes choses qui sont devenues nouvelles. Das ist genau das, was wir am Anfang gehört haben. Alles macht er neu. Alles wird neu. Ces choses sont faites. Diese Dinge sind schon vollbracht, das ist schon getan. Elles sont en esprit dans le monde Im Geist, invisible. in der unsichtbaren Welt sind sie schon da, vorhanden. Et en proclamant Und par wenn wir la es foi, proklamieren durch den Glauben, durch den Glauben, je vais saisir ces choses empfange ich diese Dinge et les amener dans ma réalité. und ich bringe sie in meine Realität, in meine Situation hinein. Et la foi, c'est ça. Und das ist Glauben. C'est la foi. Das ist Glauben. Ce n'est pas de la pensée positive. Das ist nicht positive Gedanke. C'est basé sur la Es ist parole. basierend, fundamentiert auf das Wort Gottes, das was Gott sagt. Amen. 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 Alléluia. Est-ce que tu peux encore une fois, Samuel, s'il te plaît, lire sans les références, lire cette prière? Kannst du nochmal dieses Gebet lesen? Ah, tu la veux là. Ich kann es nochmal lesen. Est-ce qu'on peut faire cette prière ensemble? Können wir dieses Gebet gemeinsam machen? Donc ça ici, je suis Ja. une nouvelle Wieder création. sprich nach mir nach. Ich bin eine neue Schöpfung. Ich bin eine neue Schöpfung. Ich habe empfangen die Liebe, die Güte, die Geduld und die Selbstbeherrschung des Herrn. Ich habe empfangen die Liebe, die Güte, die Geduld und die Selbstbeherrschung des Herrn. Ich bin gesegnet mit allem geistlichen Segen in Jesus Christus. Ich bin
bin gesegnet mit allem geistlichen Segen in Jesus Christus. Ich vermag alles durch den, der mich mächtig macht. Ich vermag alles durch den, der mich mächtig macht. Philipper 4,13. Mein Geist ist vereint mit dem Geist des Herrn. Mein Geist ist vereint mit dem Geist des Herrn. 1. Korinther 6,17. Der in mir ist, der in mir lebt, ist größer als der in der Welt ist. Der in mir ist größer als der in der Welt ist. 1. Johannes 4,4. Und mit Gott werde ich große Dinge vollbringen. Mit Gott werde ich große Dinge vollbringen. Psalm 108,14. Und er hat mir die Macht gegeben, über Schlangen zu laufen, über Skorpione zu laufen und über all die Macht Satans und nichts, aber auch gar nichts, kann mir schaden. Lukas 10,19. Amen. Herr, ich danke dir. Ich bitte dich für alle Brüder und Schwestern jetzt. Danke, denn im Geist sind sie eine neue Schöpfung. Alles Alte ist vergangen, du machst alles neu. Merci de leur donner, Seigneur, de pouvoir comprendre, saisir cette vérité spirituelle. Hilf ihnen zu verstehen, dass sie diese geistliche Wahrheit verstehen. Et découvrir leur véritable identité en toi. Und dass sie hineintreten und entdecken können, diese wahre neue Identität in dir. Afin que ces bien-aimés gagnent chaque jour, bataille après bataille, le combat de l'esprit contre la chair. Damit sie jeden Tag in diesem Kampf gegen das Fleisch wirklich standhaft bleiben können, Sieger sein können in dir. Merci Seigneur, parce que tu fais de nous la lumière du monde, le sel de la terre. Danke, denn du machst aus mir Licht dieser Welt und das Salz dieser Welt. Merci de nous donner de comprendre que nous sommes tes enfants. Hilf uns zu verstehen, dass wir deine Kinder sind. Tes représentants, tes Wir sind ambassadeurs. deine Botschafter, wir verkörpern deine Nachricht, deine Botschaft. Nous sommes fils et filles du roi des rois. Wir sind Söhne und Töchter vom König der Könige. Et par ton esprit, tu nous aides à nous comporter comme des fils et des filles de roi. Und durch deinen Geist hilft uns, damit wir uns so verhalten wie Söhne und Töchter des allmächtigen Gottes. Que ton règne vienne, que ta volonté soit faite dans chacune de nos vies au nom de Jésus. Dein Reich komme und dein Wille geschehe in jedem Bereich von unserem Leben im Namen Jesu. Amen. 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 S'il y a quelqu'un qui désire qu'on prie pour elle ou pour lui, vous pouvez venir après le service. Falls jemand noch Gebet möchte, dann kann er nach dem Gottesdienst nach vorne kommen. Ich möchte einfach, während wir noch unsere Augen noch geschlossen haben, ich habe noch ein Wort für eine Person. Du bist hierher gekommen heute und hast gesagt, Herr, rede du zu mir. Rede du in mein Leben, in meine Situation hinein. Und Gott spricht zu dir und sagt dir, mein Kind, das, was ich über deinem Leben ausgesprochen habe vor vielen Jahren, das ist nicht vorbei. Das sind nicht Worte, die von Menschen kamen, das sind Worte, die ich über deinem Leben ausgesprochen habe. Du hast viele Enttäuschungen erlebt, viele Frustrationen. Und heute hast du so viele Zweifel, so viele Fragezeichen, so viele Momente, wo du sagst, warum und wieso. Und der Herr spricht zu dir und sagt, es ist dir nicht gegeben, alle Dinge zu verstehen. Aber ich rufe dich auf, in deiner Situation, in deiner Not, mir ganz neu zu vertrauen und dich zu stützen, wie du es heute Abend gehört hast, auf meine Verheißung, auf mein Wort, auf das, was ich über deinem Leben ausgesprochen habe. Und wenn du es annimmst im Glauben, wenn du danach handelst, wenn du heute aufstehst und das ganz neu glaubst, dann wirst du sehen, wie diese Dinge Schritt für Schritt sich erfüllen werden. Weil ich ein Gott bin, der redet, und wenn ich rede, dann handle ich auch danach. Wenn meine Kinder das im Glauben fassen. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich möchte dich ganz neu ergreifen, dir ganz neu begegnen, dein Herz heilen. Ich möchte, dass du hineintretest in das Land, in das ich dich gerufen habe, sagt dir der Herr, der dich liebt. Amen. Amen. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber wenn ich die Predigt von Philipp höre und mich erinnere, was Sami uns vor 3 Wochen gepredigt hat, Realität oder Wahrheit, erinnert ihr euch? Es war genau dasselbe. Es ist ein Geist, einfach nochmal bestätigt,
viel mehr Beispielen und Gebeten und ich denke, das ist dran in unserer Gemeinde. Dass wir nicht auf die Realität schauen, nicht auf die Umstände, sondern auf die Verheißung. Und das ist ja die Kunst am Glauben. Und so möchten wir jetzt diesen Gottesdienst schließen. Wir möchten uns bedanken für eure Aufmerksamkeit, eure Liebe. Und einfach für die, die noch bleiben wollen, es hat nebenan einen Kaffee. Es gibt die Möglichkeit draußen noch etwas zusammenzustellen, miteinander zu sprechen. Wir sind eine Familie. Wir wollen nicht nur so spielen und so tun, als ob, sondern wir wollen es sein. Und wenn jemand Bedarf hat, dann gebet Philipp die gerne. Und wir heißen alle ganz herzlich willkommen, die heute zum ersten Mal da waren. Normalerweise machen wir das auch in der Pause, aber seid herzlich willkommen. Lasst uns auch austauschen, die das auf dem Herzen haben. Der Gottesdienst ist geschlossen. Herr, wir bitten um deinen Segen, um deinen Frieden und danken dir für das Wort. Wir danken dir für deine Gegenwart und segne und behüte und bewahre alle jetzt auf dem Weg in die neue Woche. Wir danken dir für alles, was du getan hast. In Jesu Namen. Amen. Und heute danken wir ganz speziell Jocelyn und unserem lieben Bruder Philipp, der sich Mühe gibt, Deutsch zu sprechen. Halleluja. Und für eure Zeit, für eure Liebe. Und wir empfehlen euch ganz herzlich ihren Büchertisch. Und ja, ihr könnt ihn gut auch auf Internet und so weiter begleiten. Er macht wirklich tolle Sachen. Unter anderem ist er auch für das Werk I Respect Women in der Schweiz zuständig, von dem Friedensnobelpreisträger von Dr. Mukwege. Er hat heute von dem allem nichts erzählt, aber ihr Terminkalender ist ziemlich voll, immer, auch während Corona. Er ist viel im Kongo sonst, er ist viel in Gefängnissen, bringt den Ärmsten von den Armen das Evangelium mit seiner gewaltigen Stimme und seinen gewaltigen Botschaften. Und es ist uns ein Vorrecht, euch zu unterstützen und euch immer wieder regelmäßig oder unregelmäßig hier begrüßen zu dürfen. Also nehmt auch von diesen Broschüren mit. Es ist wirklich für Leute, die auch jemanden verloren haben oder so. Es ist jetzt noch auf Französisch. Wir haben uns heute darüber unterhalten, dass es Deutsch und Englisch auch gedruckt wird. Seid gesegnet und seid ein Segen. Hat uns sehr viel Freude bereitet mit euch. Kommt nach vorne, wenn wir für euch beten dürfen. Schönen Abend, gute Woche. Merci Philipp.